Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch und zu einem weiteren Brautkästchen Unboxing. Heute mal in einer ganz anderen Form als sonst. Es ist aber so viereckige Böckchen und es ist eher so ein bisschen etwas Flaches. Und ich bin ganz gespannt, was diesmal da drinnen ist. Werkzeug. So. Södeli. Tada! Achtung! Wieder eine persönliche Nachricht von der Sandra. Viel Freude mit deinem Brautkästchen Nummer 3 mit dem Thema JGA. Ah, Junggesellinnenabschied. Den werde ich natürlich nächstes Jahr auch haben. Ich bin schon sehr, sehr gespannt darauf, was dort wird abgehen. Bei uns in der Schweiz sagt man dem Polterabend. Und ich habe gemerkt, dass der Polterabend in Deutschland etwas ganz anderes ist als bei uns. Die tun dort irgendwie die Familie einladen beim Polterabend, einfach alle einladen und dann wird irgendwie Geschirr verschlagen, wie bei den Griechen, keine Ahnung. Aber das ist irgendwie etwas anderes und in Deutschland sagt man eben dem, mit dem peinlichen Zeug Junggesellenabschied. Also wir sagen das auch. Aber bei uns ist es eigentlich der Polterabend. Gut, jetzt tue ich da mal ein bisschen auspacken. So, du Ross hockst jetzt da her. Also Einhorn. Brautkästchen. Oh. Was ist denn da? Ah, Tasche. So herzig. Bride. Eine Bruttasche. Da könnte ich die zum Beispiel brauchen, wenn ich zum Coiffeur gehe. Da kann ich nämlich alles mein Zeug da rein tun. Ganz herzig. Wirklich. So heiß, wirklich. Das ist ganz herzig. Vor allem ein schönes Blumenmuster. Wirklich, das gefällt mir mega gut. Dann. Chaoskartenhochzeit. Es hat auch schon mal zwei Katzen getroffen. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Sieht super aus. Endlich die Rettung für alle Trauzeugen. Ich habe eine Trauzeugin gemacht. Ich wüsste nicht, ob ich es noch ein zweites Mal machen möchte. Das Rezept für eine lustige Hochzeitsfeier. Jeder Gast erhält eine Karte mit einer persönlichen Hochzeitsmission. Alles andere ergibt sich von selbst. Es wird gesungen, getanzt und gejauchzt werden. Grüppchen werden sich auflösen und fremde Menschen in den Armen liegen. Irgendwie so etwas. Die Chaoskarten-Hochzeitsmission enthalten 51 Aufgabenkarten und 3 Karten zum selber ausfüllen. Achtung, das wollte ich jetzt auftun. So. Oh. So. Hochzeitsspiel, alles Achtung. Ich lese natürlich nicht alle vor, ich nehme jetzt einfach mal eine, wo man nicht so viel muss lesen. Gehe auf das Catering-Team zu und spreche ihnen ein großes Kompliment für ihr professionelles Arbeiten aus. Biete so lange deine Mithilfe an, bis sie endlich nachgeben und dir eine kleine Aufgabe zuteilen. Das sind einfach alles so kleine Aufgaben, die man irgendwie während der Hochzeit verteilen kann. Und ja, dann müssen wir das Gäste machen. Finde ich eine mega lustige Idee. Eventuell kann man die wirklich sogar brauchen. Ich muss das dann mal unseren Trauzeugen zeigen. Das finde ich ganz eine coole Idee. Cool. Und weiter geht's. Hier ist wieder so ein Brief drin, auch wieder mit dem herzigen Muster, das eben dort auf dem Täschchen ist und einfach mit vielen Tipps und so weiter und so fort. Das lese ich natürlich dann hier durch und dann weiter geht's. Ich glaube, ich weiss schon, was das ist und ich liebe es. Ja. Also, das sind Tattoos. Ich habe dann an diesem Junggesellenabschied, den ich organisiert habe, an diesem Polterabend, habe ich nämlich auch so Tattoos angehabt. Team Bride, das sind so goldige Dingers. Ich tue es mal auf, mit verschiedenen Sujets. Ich bin heute nicht so... So. Das ist eine ganz coole Box, muss ich ganz ehrlich sagen. Und jetzt hat sie einfach so... Eben so temporäre Tattoos, weil ich selber ja keine Tattoos, weil ich habe Angst vor Tattoos machen. Und dann hat man hier ganz viele verschiedene kleine Sujets, die man dann irgendwo zum Beispiel auf die Stirn kann kleben oder weiss nicht was. Mega cool. Gefällt mir mega. Hey, so eine coole Box. Diesmal wirklich, ich habe so zuerst so gedacht, so, mega klein, was soll denn hier drin sein? Aber es sind wirklich 3 Sachen, die ich wirklich mega heiß finde. Und sogar, also die würde ich sogar selber kaufen. Wirklich mega cool. Merci viel, viel mal. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ja, ich lese jetzt die Hochzeitskarten durch, die sind ganz cool. Merci und bis gleich.